Ich finde mich gut. Echt, absolut. Ich twittere gleich allen. Ich bin okay. Gut, allen tut es gefallen und wie sie es schnallen. Wer fängt mir, kommt zurück. Man teilt mit mir mein Glück. Auf Facebook tue ich's posten, obwohl bei den Demoßen höre ich von allen Seiten. Krass, Alter, mach so weiter. Ja, mich kann nichts erschüttern, wo andere ihre Sorgen füttern. Bin ein Gewinn, so wie ich bin. Nicht nur für mich, sondern auch für dich. Hab immer Fun, das macht dich an, ist doch klar. Sag selbst, nicht wahr. Ich bin okay. Stark, ja, so ist es richtig. Das ist doch wichtig. Es kehrt zurück, so Stück für Stück. Ich bin fein raus, als lustiges Haus. Ich krieg Applaus, wenn ich gut drauf und oben auf. Das macht was aus. Ich mach was aus. Ich nehm dich mit und du wirst fit. Ich zieh dich raus aus einem Graus, wenn du bist runter. Dann wirst du munter, tauchst wieder auf. Du baust dich auf, bist selbst gut drauf und sagst dir ganz schnell, Ich bin okay. Wow, das klingt gut. Das macht dir Mut und mir. Denn, wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, bin auch für mich ich manchmal kein Gewinn. Bin hin und wieder selbst mal völlig down, bin ohne Selbstvertrauen, das Gleichgewicht verliere, total mich demontiere. Ich fühl mich schlecht, gelähmt, geschlecht, bin nicht ganz echt, Bin wie zerzecht, total verblecht. Mir ist nichts recht, die Welt verpecht, als ob es was bricht, Das ist nicht echt. Wer klug, ich denke, dass es sich recht. Schon morgens mir das passiert. Ich wache auf, bin perforiert. Am liebsten blieb ich heute im Bett, Verwünscht die ganze Welt komplett. Von Überdruss, ich darf auch, wenn das wieder keiner zu mir nennt, Das ist sowieso gesichert, aber mein Bett, als hätte ich von dem Kopf ein Brett. Da hilft mir auch kein Internet. Ach, wenn mich dann doch einer rett, die Kummerfalten glätt und blätt. Ach, wenn ich dann doch einen hätte, der Vogel mir und rief. Ich bin okay. Genau, perfekt. Ja, das klingt gut, das macht mir Mut, absolut. Ich stehe gleich auf, ich zimper mich und sage mir laut, Ich liebe dich. Zieh einfach so ein T-Shirt über, Die schlechte Stimmung ist vorüber. Was auf mir draufsteht, ist auch drin. Ich fühle mich jetzt als Haute wenden. So ist es. Wenn ich mich selbst nicht mag, bin auch für andere ich kein Freudentag. Wenn die, denn diese Peter, sehen sie gleich auf Abstand zu ihr gehen. Wenn eine ohne Energie nicht strahlt, den Strom der anderen bezahlt. Denn wer sich selbst nichts mag und sich nicht liebt, auch anderen keine Liebe gibt. Ihr wisst es jetzt, sagt es euch nochmal. Ich bin okay. Ja, es geht doch. Also, Dankeschön. Applaus Ja, es geht doch.